Wir sind Meister im Mauerbau. Wir haben unser Handwerk gelernt. Wir beherrschen die Kunst des Sich-Eingrenzens, des Sich-Abgrenzens. Der eine baut an seiner Mauer, um sich dahinter mit seiner Schuld zu verstecken. Schwerengewiegende Fehler, Missverständnisse, schwere Schuld lässt ihn die Mauer seit Jahren höher und höher ziehen. Der andere baut an seiner Mauer, um sich zu schützen. So viele Verletzungen und Enttäuschungen in den vergangenen Jahren haben ihn vorsichtig werden lassen. Ohne Mauer würde er sich schutzlos, ausgeliefert fühlen. Wieder ein anderer, der baut seit Jahren eine Mauer, weil er Angst hat, dass er etwas falsch machen könnte, falsche Entscheidungen treffen könnte, zu viel von sich preisgeben müsste, die anderen ihm zu nahe kommen. Zu oft hat er schon Vertrauen investiert, das dann doch missbraucht oder enttäuscht wurde. Noch ein anderer, der baut mit ganzer Kraft eine Mauer, um seine Gedanken und Gefühle hoch. Und dann, wenn man die Mauer, um seine Gedanken und Gefühle hoch ist,